Ein bisschen mehr Freude und weniger Streit, ein bisschen mehr Liebe und weniger Hass, ein bisschen mehr Güte und weniger Neid, ein bisschen mehr Wahrheit, das wär doch mal was. Statt so viel Hass, ein bisschen mehr Ruhe, statt immer nur ich, ein bisschen mehr Du, statt Angst und Hemmung, ein bisschen mehr Mut und Kraft zum Handeln, das wäre gut. Kein Trübsen und Dunkel, mehr Freude und Licht, kein Quellenverlangen und viel mehr Blumen, solange es geht, aber nicht erst auf Gräbern, denn da sind sie zu spät.